Ja, wenn wir auch auf der Straße mit Leuten reden, das macht mich aber traurig, wenn sie immer von Religion reden, in welche Kirche gehst oder von welcher Religion bist. Das ist so krass, weil Gott ist so nicht, er ist erstens nicht Kirche und er ist auch keine Religion. Er ist Beziehung. Er will, dass wir von Herzen zu ihm kommen. Nicht, dass wir zu einer Kirche kommen oder zu einer Religion kommen, sondern dass wir zu ihm kommen und ja, Jesus unser Leben, unser Herz kann verändern. Ich merke auch, dass ja, Menschen dann wie probieren, irgendwie meine Schublade reinzudrücken, dass sie es irgendwie einordnen können, was ich jetzt genau mache oder mit wem dass ich unterwegs bin. Aber manchmal will ich es einfach wie nicht zulassen, weil Gott kann man nicht einfach in eine Schublade tun, er ist viel grösser als das. Es ist so viel cooler, einfach können zu sagen, hey, ich bin mit Jesus unterwegs. Ich muss nicht irgendwo hergehören, sondern es ist das Beste, zu ihm zu gehören. Genau.